Guten Morgen, wir haben Samstag und ich bin gerade aufgewacht und wie ihr seht ist meine Brille vorgestern angekommen. Ja, vorgestern. Ich habe mir jetzt schon 2 Toast in den Toaster gemacht und frühstücke jetzt und dann mache ich mich fertig und fahre in die Stadt. Heute ist da so ein Feuerwerk und was noch? Ich treffe mich jetzt gleich mit Katie, dann machen wir irgendwas in der Stadt und dann gehen wir nachher alle zusammen Abendessen. Und nach dem Abendessen, was machen wir nach dem Abendessen? Gehen wir uns das Feuerwerk angucken, genau. Und dann gehen wir nach Hause. Und ja, dann nehme ich euch heute mal mit und ich gucke jetzt, was ich esse. In die Stadt und es ist richtig schönes Wetter. Also ich habe voll den dicken Pulli an, lag am Shirt drunter, weil es ist kalt. Also in der Sonne ist es schon warm, aber im Schatten ist es kalt und heute Abend wird es halt mega kalt. Deswegen habe ich meinen Rucksack dabei und da habe ich noch eine Winterjacke drin und noch einen Schal. Und ja, aber ich freue mich gerade voll über das Wetter. Es ist so angenehm, richtig geil. Ja, und ich darf jetzt in die Stadt, weil ich um 1 mit Katie verabredet bin. So, wir sind schon seit einer Stunde, 2 Stunden in der Stadt, keine Ahnung. Und haben schon Shake getrunken. Takeaway. Yay! Und jetzt waren wir schon in verschiedenen Läden und ich habe mir von Benefit so ein Augenbrauengel gekauft, was ich eigentlich schon in Deutschland gekauft hatte, aber wieder zurückgebracht habe, weil ich mir so gedacht habe, nee, ist mir zu teuer. Und die haben das hier günstiger, deswegen habe ich mir so gedacht, scheiß drauf, kaufst du einfach mal. Weil, keine Ahnung, ist halt günstiger, ist schön, es passt, kann man mal machen. Und ja, jetzt gehen wir noch hier ein bisschen rumbummeln, dann kommt Amber und dann gehen wir auch. What are we doing this night? Fireworks. Yay, ich freue mich. Wir sitzen jetzt im Starbucks und warten, weil wir 4:10 haben. Und dann können wir um 5 oder so sind wir jetzt gehen wir essen, keine Ahnung. Das ist Katie. Und ja, Beth holt sich gerade was zu trinken. Und wir warten und ich weiß nicht, ob man nicht versteht, weil es voll laut ist. Und es ist so groß. Und ich bin so müde. Katie ist auch müde. Und wir wissen nicht, warum. Wir sind jetzt oben. Ich weiß nicht, ob man mich hört. Ich glaube, man hört uns nicht. That's like one of my favorite rides. Maybe the end of the ride. Also hier sind auch folgende Fahrgeschäfte. Vorne. Der Leuchtturm, den sieht man, glaube ich, gerade nicht in der Kamera. Ja, wir laufen jetzt hier drüber. Was? Da ist der Leuchtturm. Ich habe keine Ahnung, was wir machen. Aber es sieht trotzdem so schön aus, da ist das Meer. Das der Leuchtturm und mal gucken, was wir jetzt so machen. Voll die Partymusik. That's so crazy. Sieht voll süß aus. Wir warten jetzt noch. Um 8 fängt das Feuerwerk an. Sieht aus wie ein Eskimo mit dieser Mütze. Es ist arschkalt. Und ich habe gerade zum Mikro zugehalten. Es ist mega kalt. Die anderen wollen alle zu KFC, weil denen so kalt ist.
Also keine Ahnung, es soll in 2 Minuten das Feuerwerk anfangen. Und ich glaube, es gibt so 3 Sessions, aber ich glaube, wir gucken nur eine. Und dann gehen wir und mal gucken. Sieht voll süß aus. Wir warten jetzt noch. Um 8 fängt das Feuerwerk an. Sieht aus wie ein Eskimo mit dieser Mütze. Es ist arschkalt. Und ich habe gerade das Mikro zugehalten. Es ist mega kalt. Die anderen wollen alle zu KFC, weil denen so kalt ist. Also keine Ahnung, es soll in 2 Minuten das Feuerwerk anfangen. Und ich glaube, es gibt so 3 Sessions, aber ich glaube, wir gucken nur eine. Und dann gehen wir und mal gucken. So, wie ihr sehen könnt, sind wir zu Hause. Und ich war gerade Zähne putzen und habe meine Zahnspange drin, deswegen, wenn ich ein bisschen komisch rede, nicht wundern. Und ja, wir gehen jetzt schlafen. Also, ja, ich und Susanne waren gerade im Bad und Reese und Susanne sind jetzt oben in ihrem Zimmer und ich bin in meinem Zimmer. Und wir gehen jetzt gleich schlafen. Also zumindest ich weiß nicht, was die machen. Und morgen stehe ich morgen früh auf. Dann gehe ich morgen früh duschen, weil ich habe keinen Bock, jetzt noch duschen zu gehen. Dann schneide ich Video, lade es hoch und gehe nochmal in die Stadt mit. Dieses Mal aber den deutschen Austauschschülern im Prinzip, weil die mich gefragt hatten und ja, warum nicht? Und ich kann euch ja mal zeigen, was ich geholt habe. Also, ich habe nur 2 Sachen geholt. Und ich habe ja gesagt, ich habe mir diesen nicht Highlighter, wie heißt Augenbrauen, dieses Augenbrauengel geholt. Das ist von Benefit und ich wollte es mir in Deutschland schon kaufen, beziehungsweise hatte es gekauft bei Douglas. Dann habe ich es zurückgebracht, weil ich mir so gedacht habe, 26 Euro, keine Ahnung. Habe was anderes gefunden, aber halt kein Gel, sondern so ein, ja, keine Ahnung, Setter im Prinzip, keine Ahnung, wie man das nennt. Den Namen vergessen. Aber ja, auf jeden Fall habe ich mir das hier geholt. Ich weiß nicht, ob ihr es kennt, aber das ist einfach so dieses neue Augenbrauen-Gel. So sieht es aus, warte. Oh, keine Ahnung. Also, ja. Ich liebe das, ist einfach mega cool, mega geil. Macht richtig schöne Augenbrauen, deswegen hier waren es 18 Pfund, das sind so ungefähr 20 Euro. Und ich habe mir so gedacht, ja, 6 Euro weniger sind 6 Euro weniger. Kann man ja mal machen, das hält ja auch mega lange. Und ja. Und dann habe ich mir noch so eine kleine Dose gekauft, wo ich einfach meine Pinsel, die ich hier habe, also ich habe hier nur sau wenig, wo ich meine Wimperntuschen reintue, also meine Wimperntusche, meinen Make-up-Pinsel und was habe ich noch hier? Ich glaube, das war's schon. Kann ich da reintun, damit es nicht so unordentlich im Bad rumliegt, beziehungsweise hier oben. Und ja, deswegen, das fand ich eigentlich ganz süß. Das ist zwar eigentlich für eine Kerze, aber egal. Und ja. Es war so kalt. Ich glaube, ich bin morgen krank. Egal, ich wünsche euch jetzt eine gute Nacht.